Ich drücke gegen eine Kneipentür, wenn dort ziehen steht. Drücke auf meine blauen Flecke herum, ob's noch weh tut. Ich weiß nicht, was ich anziehen soll, obwohl der Schrank voll ist. Als Kind bin ich auch auf Bodenplatten gelaufen, ohne die Linien zu berühren. Ich bin überglücklich, wenn ich nachts aufwache und merke, dass wir noch mehrere Stunden bis zum Wachwerden bleiben. Mein mentales Alter verringert sich um zehn Jahre, wenn es schneit. Ich hab schon mal versucht, alle vier Farben eines mehrfarbigen Kulis gleichzeitig runterzudrücken. Ich hab schon mal versucht, die Kette eines Einkaufswagens ins eigene Schloss zu stecken. An der Sprechanlage sag ich immer, ich bin's. Als Kind hab ich mich mit Badeschaum als Weihnachtsmann mit Schaumbad verkleidet. Ich hab schon mal versucht, einen Waschhandschuh mit Wasser zu füllen. Wenn ich keinen Empfang habe, halte ich mein Handy wie bescheuert nach oben, was ich gar nicht dabei habe. Wenn ich beim Lesen dieser Zeilen schmunzle, weil dies alles wahr sein könnte, vergesse ich nie, das Leben ist viel zu kurz. Also breche alle Regeln, vergib dir schnell, küss bedächtig, lebe ehrlich, vermeide schwierige Situationen, erkenne deinen Sinn deines Lebens, lass los, was losgelassen werden kann, denn jedes Jahr, was zu Ende geht, fängt mit jedem Tag wieder von vorne an. Geht mit jedem Tag wieder von unten an. Geht mit jedem Tag wieder vom Jahwe. Geht mit jedem Tag wieder von vorne an. Geht mit jedem Tag wieder von oben rein.